Mit einem einfachen Trick zu strahlend weißen Zähnen. Ganz ohne Bleaching und Nebenwirkung. Was Sie dazu brauchen? natives, kalt gepresstes Kokosöl, einen Esslöffel und ein wenig Geduld. Ölziehen nennt sich das Ganze. Und so geht's. Nehmen Sie jeden Morgen, direkt nach dem Aufstehen, einen Esslöffel Kokosöl in den Mund. Nach einigen Sekunden schmilzt das Öl. Nun spülen Sie es hin und her und ziehen es immer wieder durch die Zähne. 20 Minuten lang sollten Sie das durchhalten. Mit kleineren Pausen dazwischen. Nach dieser Zeit spucken Sie das Gemisch mit den darin gelösten Bakterien einfach aus. Nun noch Mund- und Zahn-Zwischenräume ordentlich mit Wasser nachspülen und fertig. Nach ca. 2 Wochen zeigt sich bereits ein Effekt. Sie bekommen sichtbar weißere Zähne.